Wir sehen aus, als wären wir hier im Alien-Land gelandet, scherzt Estefania, 20, in einer Instagram-Story über ihren eigenen Anblick. Zu diesem Zeitpunkt ist der Kopf der Wolny-Tochter mit etlichen Alu-Schnipseln gespickt, unter denen die Blondierung einwirkt. Auf dem Kopf von Schwester Silvana sieht es da noch ähnlich wild aus, trotzdem stichelt die 30-Jährige liebevoll gegen Estefania. Du siehst aus, als würdest du schon nach Hause telefonieren, kommen direkt Assoziationen zum perücketragenden Film Außerirdischen E.T. auf. Offensichtlich fließt viel Arbeit in die Mähnen des Wolny-Quartetts. Neben einer neuen Farbe lassen sich Estefania und Silvana ihre Haarpracht mit Extensions verdichten, während bei Serafina, 27, auch die Härchen auf den Augenlidern, im wahrsten Sinne, nicht zu kurz kommen dürfen. Die Zwillingsmama gönnt sich eine Wimpernverlängerung für einen voluminösen Augenaufschlag. Gerade noch haben die Wolnys Alufolie und Lockenwickler auf dem Kopf, schon glänzen ihre gelockten Strähnen in unterschiedlichen Blondtönen um die Wette. Vor allem die Frisur vor Mama Silvia ist kaum wiederzuerkennen. Von grauen Haaren keine Spur mehr, stattdessen leuchtet ihre lange Mähne jetzt im einheitlichen Wasserstoffblond. Den Wolnys scheint ihre Verwandlung jedenfalls zu gefallen. In Love, kommentiert Estefania ihr Haarresultat glücklich. Die Fans sind in den Kommentaren hingegen zwiegespalten. Ihr seht super aus und da müssen eure Männer ja nen Waffenschein machen, so sexy wie ihr ausseht, fahren manche User voll auf den neuen Look ab. Blond war im Angebot, stichelt eine Nutzerin hingegen, während eine andere die Wolny-Frisuren gar langweilig findet, sehen alle gleich aus. Für einen weiteren User ist die Sache eindeutig, Mama, Silvia, ist zu hell, definitiv. Am Ende gilt wie so oft, Schönheit liegt im Auge des Betrachters. We'll be right back.